sind Johnny and the Yuahoos. Johnny and the Yuahoos. Johnny and the Yuahoos. Johnny ist unser Mandolinenspieler und Yuahoo, ja, ist ein Ausruf der Freude und so ist zu dem Namen gekommen. Das heißt eigentlich nichts, es klingt nur. Ja, es klingt irgendwie lustig. Gespannt. Na, Bandchef nicht, aber ich bin einfach als Letzter in die Gruppe der anderen drei dazu gestoßen. Die waren schon länger befreundet. Und genau. Banjo, Mandoline, Gitarre und Stehbass. Wir singen alle noch irgendwie mehr oder weniger. Mehr oder weniger. Mal mehr, mal weniger. Oft zusammen. Jeder darf. Der mag. Don't you take it too bad if you don't care for you. Basti kenne ich schon seit 12 Jahren, mit dem habe ich schon diverse Bands miteinander gespielt. Bernie ist dann 2014 dazugekommen und Johnny ist der Bruder von Basti. Ja, der Johnny und ich kennen uns schon sehr lang. Wir sind nämlich Brüder. Ich dachte fast sogar Leben lang. Und dann haben wir Mitte, Ende 2018 angefangen, live zu spielen. Slow down, you deserve some. Das Album heißt Marionette with the Mandarin, die Marionette mit der Mandarine. Ja, schon irgendwo aus dem linken Griff, weil der Name unser Bandleader, sag ich jetzt mal, unser Kommandant, der Basti, der ist. Ja. Wenn der sich was ein im Kopf setzt, dann möchte er das auch durchsetzen. Und da haben wir unseren kleinen Johnny. Oder ich habe sogar geschrieben, dass ich die Marionette von Basti bin. Und da der Bernie aus humoristischen Gründen oft Mandarine statt Mandoline zu meinem Instrument sagt, hat der Bernie dann geschrieben: Johnny, du bist die Marionette mit der Mandarine. Wir haben das Album beim Günther aufgenommen, das ist der Onkel von Basti, quasi im Wohnzimmer, im Heimstudio. Im ehemaligen Schlafzimmer von unserem anderen Onkel haben wir eingespielt. Ja, stimmt, oder? Ja. Ja, genau. In gemütlichster Wohnzimmeratmosphäre. Ja, es war echt total entspannt alles, ohne Druck. Aber wir haben wirklich do-it-yourself, low-budget-mäßig das gemeinsam live in einem Raum eingespielt, weil wir einstimmig der Meinung waren, dass wir einfach noch ein bisschen einen raueren Sound für unser erstes Album haben wollen. Und einstimmig meinst du, dass du die einzigste Stimme hast? Genau. Es ist schon eine Bluegrass-Platte, allerdings mit moderneren, poppigeren Einflüssen. Man kann da sagen, der Americana-Sound. Der Stil ist eigentlich schon Bluegrass, aber gerne mal gespickt mit ein bisschen folkigen, ja, teilweise ein bisschen poppig, vielleicht mal Rock, progressiver. Impressive. Aber eigentlich ist es Bluegrass. Ja, ich glaube, dass eigentlich mindestens 95% über Liebe irgendwie sind von den Songs. Jetzt immer ums Liebe. Um Liebe. Verzweiflung.
Hoffnung. Ich finde, es ist eine schöne Mischung aus autobiografischen Songs, aber auch Geschichten von anderen Menschen, die erzählt werden. Just to Live handelt von irgendwie von Natur, Isolation oder Kontrast Natur, Stadt, irgendwie so. Oder? Also ist deine Sache. Ja, ja. And I am all gone. I used to live, den hat der Johnny geschrieben. Und das ist ja eine Erinnerung an seine Kindheit, wo er beim Herndlberg im Schlitten runtergefahren ist, verarbeitet er diese Erlebnisse. Eine super Nummer. Richtung ist schon der Ralph Stanley vorne dabei und ja, auch Manuel und Orange sind schon so, wo du aufschaust praktisch. Aber natürlich auch die Musik, mit der wir aufgewachsen sind, die meisten gerne mögen, CCR, die Beatles, Bob Dylan. Am Bluegrass ist, dass man, ja, man braucht nicht groß seine Instrumente anstecken. Man trifft sie einfach oder geht auf die Bühne oder wie auch immer und spielt. Ja, ist eine ehrliche Musik. Man braucht kein Schlagzeug. Man kriegt da kein Schlagzeug, wie meinst du zu mir? Warum Bluegrass? Ja, ich weiß ehrlich gesagt auch nicht. Es ist irgendwo so, ja, ich weiß nicht, so rudimentär und also simpel irgendwie auf der anderen Seite, aber auch so gefühlsvoll und ja, so pur einfach. Man ist ein Team und macht miteinander Rhythmus und Melodie und genau. Macht einfach sehr viel Spaß. When the withered leaves fall from the trees, and these once vibrant pastures get buried and cease, may those leaf-covered ground.